Hallo, ich erkläre euch heute, wie der Kamin zu bedienen geht. Und vor allen Dingen so, dass ihr Freude dran habt. Dieser Kamin ist ein relativ neues Modell. Es hat nur eine einzige Klappe, mit der Luft zugeführt wird. Die befindet sich hier unten. Kann man auch bedienen, wenn die Tür zu ist. Damit es am Anfang gut funktioniert, wird die Klappe ganz nach links aufgemacht. Das heißt volle Luftzufuhr. Wichtig bei diesem Kamin ist, die Tür geht von selber zu. Wenn man nichts macht, klappt die durch Schwerkraft zu. Ich halte die mit dem Fuß hier ein wenig offen. Bitte wenig Holz reinlegen, der zieht wirklich sehr gut. Wenn zu viel Holz drin ist, brennt der wie blöd und die Scheibe wird schwarz und dann habt ihr nichts vom tollen Kamineffekt. Ich lege hier also maximal 2 kleine Stücken Holz rein. Bitte schauen, dass die auch nur kurz sind. Ihr könnt das Holz beim Rewe hier kaufen. Anzündholz gibt es auch beim Rewe. Ich lege hier also nur ein wenig Anzündholz drauf und 2 Stücken rein. Ihr könnt später gerne nachlegen, aber zum Anzünden reicht das völlig aus. Ich benutze Holzwolle zum Anzünden. Einfach reinschmeißen. So. Wo ist mein Kamin dort? Stabfeuerzeug ist wichtig. Anzünden. Hier Luft lassen und Klappe zu. Fertig. Nichts machen. Ihr seht, dass sehr wenig Holz drin ist, das reicht aber. Wenn das gut durchgebrannt ist, der zieht wirklich sehr gut. Es wird immer wieder sofort brennen. Ist auch wichtig, dass das Holz relativ trocken ist, damit die Scheibe nicht sofort verrußt. Und das war's schon, mehr gibt es gar nicht zu beachten.